Der wahre Schauspieler ist von der unbändigen Lust getrieben, sich unaufhörlich in andere Menschen zu verwandeln, um in den anderen am Ende sich selbst zu entdecken. Dieses Zitat von Max Reinhardt steht auf dem Grabstein von Ja, wer kennt ihn nicht, den großen Schauspieler, Entertainer, Synchronsprecher und Sänger Harry Heinz Herbert Junke.